Das erste Thema heute ist, glaube ich, das, worüber fast ganz Deutschland mittlerweile diskutiert. Und es läuft unter dem Claim Männerwelten. Joko und Klaas haben es gestern losgetreten. Kurz gesagt geht es darum, wie Frauen virtuell belästigt werden. Sehen Sie mal selbst. Gestern bei Pro7. Joko und Klaas machen Sendezeit frei. Thema sexuelle Belästigung, harter Stoff. Prominente Frauen wie Palina Roginski, Stefanie Giesinger und Colleen Ulmen-Fernandes schildern, was Männer ihnen antun. Hey, wie geht's dir, Smiley? Gut, danke. Und dir? Sehr gut. Hast du mal Lust auf ein Quickie? Ganz Deutschland ist geschockt. Allerdings, das war ein ganz, ganz großes Thema heute schon den ganzen Tag. Also ganz klar, dass wir darüber reden müssen. Und ich sage bewusst reden und nicht diskutieren, weil das ist eigentlich ein Thema, das ist indiskutabel. Meiner Meinung nach, eurer Meinung nach wahrscheinlich auch. Viele Prominente haben sich in diesem Clip geäußert dazu, was sie erleben tagtäglich auf Instagram und Co. Wie geht's denn euch mit diesem Thema? Regina? Also ich muss auch sagen, es ist erstmal bemerkenswert, dass 2 Männer auf diese Missstände aufmerksam machen im Fernsehen. Also wirklich Chapeau, Respekt, das ist wichtig. Und ich kann von mir aus nur sagen, bei mir war das nie so schlimm. Also ich wurde nie wirklich belästigt, weil ich war halt immer sehr selbstbewusst. Und ich habe mich von Anfang an da sehr durchgesetzt und habe den Männern gezeigt, hey, bis hier und nicht weiter. Und deswegen habe ich immer geglaubt, mir kann das so nicht passieren. Aber seitdem ich in den sozialen Medien bin, also sprich mit Facebook und Instagram, ist es noch mal eine ganz andere Nummer geworden. Weil du kannst ja diese Männer oder diese Leute, die kannst du nicht greifen. Ja? Und die fangen wirklich an, deine Bilder, wenn du auch mal im Sportoutfit bist oder so, einfach zu bewerten. Ja? Da wird deine Oberweite bewertet, dein Bauch. Manchmal ist es zu dick, manchmal zu dünn. Das ist nicht schön. Also man muss sich ja wirklich alles bieten lassen. Und das ist wirklich mal ein richtiges Statement, dass das thematisiert wird. Ich glaube auch, dass es ein großes Thema ist. Alleine früher war es meistens der Mann im Gebüsch, der sich uns gezeigt hat. Und jetzt, seit es dem sozialen Medien gibt, ist es halt auch leider oft unter Fake-Accounts. Und deshalb kann man diesen Menschen natürlich nicht wirklich anzeigen, was man aber theoretisch kann. Also es ist nicht erlaubt, ne? Jetzt irgendwelche Dickpics sozusagen ja, man hat kein Gesicht, man hat kein Gesicht. Das ist das Schlimme daran. Nee, im wahrsten Sinne, man hat kein Gesicht, man hat was ganz anderes, was man gar nicht sehen möchte. Genau. Ja. Also ich finde es schade, dass 2 Männer uns 15 Minuten Sendezeit dafür geben müssen. Und wir haben ja gesehen, was das ausgelöst hat. Also das ist einfach ein Punkt, der da getroffen worden ist. Aber wie erlebst du das privat? Was hast du erlebt? Als Menschenrechtsaktivistin, die sich um IS-Opfer kümmert, um Überlebende, die Opfer wurden von Vergewaltigung als Kriegswaffe, erlebe ich es, dass mir Menschen schreiben, wir hätten uns gewünscht, dass du auch vergewaltigt wirst. Genauso wie der IS das gemacht hat mit den anderen jesidischen Frauen. Und das sind keine E-Mails, die mich aus dem Irak oder Syrien erreichen, sondern die werden mir auf Deutsch geschrieben, von deutschem Boden aus. Und ich glaube, jeder von uns, der in der Öffentlichkeit steht und der es als Frau überhaupt wagt, sich sozusagen offen zu äußern zu Themen, die noch nicht mal was mit Sexualität zu tun haben müssen, riskiert sozusagen diese Zusatzunterdrückung. Und deswegen glaube ich, dass diese 15 Minuten auch so ins Schwarze getroffen haben, weil jeder von uns das irgendwie kennt, weil es immer noch sehr tabuisiert ist und weil das teilweise wirklich erschütternd ist, dass sozusagen jeder von uns das kennt, entweder direkt oder indirekt. Auf der anderen Seite sozusagen Männer, die sagen, ich gehöre nicht dazu, ich bin nicht so. Und auf der anderen Seite eben die Studien und Fallzahlen, die belegen, dass es irgendwelche Männer sein müssen, die wir auch nicht kennen. Mal wirklich Studien. Ganz genau. Mal ganz ehrlich. Jede zweite Frau wurde bereits, knapp jede zweite Frau wurde bereits sexuell belästigt. Und das geht von Sachen, die oft als Kleinigkeit abgetan werden. Anzügliche Bemerkungen, eine körperliche Nähe, die nicht in Ordnung ist. Das geht über zu einem Nein, das nicht als solches wahrgenommen wird. Das geht zu anzüglichen Witzen, zu Kommentaren über das Aussehen oder den Körper der Frauen, bis eben hin zu ganz, ganz wirklich schlimmen Fällen, Vergewaltigungen, Körperlichkeiten, Übergriffe und so weiter. Ich muss auch sagen, wenn ich zum Beispiel mein Postfach aufmache und ich habe da ein sogenanntes Dickpic da drin, dann ist es mir noch nie passiert, dass ich gedacht habe, ach, ist der süß. Ich glaube, den schreibe ich an. Der ist wirklich ein Süßer. Nein, es ist ekelhaft und es ist nicht schön. Und ich verstehe nicht, mit welcher Dominanz diese verschickt werden, weil es bringt faktisch nichts. Und ich finde, es ist auch ein blödes Gefühl einfach, so etwas zu bekommen. Und das denke ich so im ersten Moment. Ich weiß nicht, wie es euch dann geht, aber im zweiten Moment denke ich dann aber tatsächlich auch so, oh Gott, der Arme.
dass er das echt nötig hat, ne, das zu machen. Ja, aber das ist natürlich schon die Grenzüberschreitung. Ja, also auch diese verbale, und das hat man ja gestern auch gesehen, dass es eigentlich schade ist, dass wir 15 Minuten dafür brauchen, um zu realisieren, wie schlimm die Situation ist. Es ist ja nicht so, dass wir das nicht kennen würden, aber in der Form, wie es sozusagen aufbereitet worden ist, war es, glaube ich, sehr wichtig. Und trotzdem ist es natürlich auch so, dass viel mehr Frauen, als die gestern zu Wort gekommen sind, davon betroffen sind. Vor allem marginalisierte, nicht weiße Frauen, Transfrauen. Es betrifft einfach jeden und es potenziert sich mit all der Unterschiedlichkeit, die damit einhergeht. Und ich finde es ganz wichtig, dass wir Frauen auch ganz offen darüber reden. Dafür brauchen wir keine Männer, die uns das sozusagen zeigen, sondern das können wir auch selber sozusagen benennen. Und deswegen finde ich es wichtig, dass wir darüber sprechen. Ich finde es gerade toll, dass Männer das jetzt gezeigt haben. Ich finde es gerade toll, dass Männer sich zu Wort nehmen und sich so einem Thema mal annehmen. Ne? Dass es nicht immer die Opfer selber sind, die Frauen selber sind, die sprechen. Denn es gibt natürlich auch einfach ganz viele Männer, die das sozusagen nicht betrifft, die das nicht ansatzweise machen würden, die nicht ansatzweise auch so ein Frauenbild haben. Und dazu zähle ich auch Joko und Klaas dazu. Und dann finde ich es toll, wenn die sich um so ein Thema kümmern und sich solch eines Themas annehmen. Und was ich auch toll finde, ist, dass Joko und Klaas, die sprechen noch mal eine ganz andere Zielgruppe an. Die haben ein sehr junges Publikum. Und es ist toll, wenn man die auch schon dafür sensibilisieren kann. Was war denn für dich, Regina, das Schlimmste, was du mal in deinem Postfach hattest? Wo du wirklich gedacht hast, jetzt verlässt es jede Grenze tatsächlich. Ja, im Prinzip Bilder von Genitalien und natürlich perverseste Pornotexte dazu, wie die Person mich am liebsten nehmen möchte. Also das habe ich schon sehr oft erlebt und so Briefe sind dann auch mal zur Polizei gegangen. Ja, das ist einfach, damit muss man leben, wenn man in der Öffentlichkeit steht. Nee, aber muss man nicht. Ich finde nicht. Also das ist, ja, also du kriegst sie aber nicht zu fassen. Ja, ne? das ist das Problem. Und deshalb heißt es aber, finde ich, noch lange nicht, dass man sich das dann gefallen lassen muss, sozusagen. Was ich zum Beispiel gemacht habe, neulich habe ich das war jetzt zwar kein Dickpick, klassisches, aber es war halt eine ganz klare Nachricht, dass jemand gerne meine Füße massieren und mehr möchte. Und das habe ich in meine Story gestellt, mit ihm dazu. Ja, weil das ist einfach wichtig. den Spieß umdrehen. Ne? Aber leider, man bekommt die Leute doch letzten Endes oft nicht dran, weil es eben Fake-Accounts sind, weil die Briefe mit Handschuhen manchmal geschrieben werden, damit keine Abdrücke dran sind. Also ich habe da wirklich alles erlebt. Deswegen sage ich jetzt, wir müssen damit leben, aber man muss es thematisieren. Man muss es thematisieren und hoffen, dass man vielleicht auch bei der Politik irgendwas wachrüttelt, was vielleicht strengere Gesetze auch, gerade was Instagram und Co. betrifft, endlich mal irgendwie hinbekommt. Wir wissen dass ja man auch sich vom nicht Thema dazwischen sexuelle Belästigung, aber auch Vergewaltigung. Das Unrecht, was beschwiegen wird, wird nur noch größer. Also die Tabuisierung hilft den Tätern und deswegen ist das beste Mittel dagegen, eigentlich in die Offensive zu gehen und damit letztlich auch einen Faktor auszulösen, der denjenigen vielleicht dann ein bisschen mehr Druck machen könnte oder Angst. Allerdings, ich glaube, das ist ein Thema, das wird uns lange und nicht selten begleiten, traurigerweise, aber wir werden nichts anderes tun, als darüber zu reden. Ne? Wir werden es enttabuisieren.